ist mal wieder soweit. Mein Tag ist schon wieder richtig lange im Gange. Ich habe heute schon richtig viel gemacht. Ich habe ein Video geschnitten, ich habe gefrühstückt. Ich bin kurz davor, in die Sauna zu düsen und ich freue mich richtig drauf, weil das Entspannung pur heißt. Und trotzdem habe ich meine Sachen geregelt bekommen. Darüber bin ich auch total happy, weil das einfach, also ich merke jetzt ist ja eigentlich noch Entspannungsurlaub angesagt, aber ich merke, irgendwie komme ich wieder so in meinen Flow für mich. Meine Verdauung läuft wieder, ganz wichtig, sonst bin ich immer dann so unleidlich oder unsicher. Ich bin dann sehr unsicher, wenn meine Verdauung nicht läuft. Und in Japan war es ja irgendwie so, sie hat funktioniert, aber irgendwie war sie nicht existent. Aber das ist oft bei mir so im Urlaub. Ich brauche dann immer so ein bisschen, um mich zu akklimatisieren. Auf jeden Fall habe ich heute schon richtig viel erlebt und ich habe auch schon gefrühstückt. Und was ich gefrühstückt habe, das zeige ich euch jetzt. Da seht ihr es schon, ich freue mich drauf. Ich habe einen riesengroßen Hunger, deswegen sieht es auch ein bisschen größer aus. Ich habe mir hier einmal Pflaumen aufgeschnitten, das sind wieder 3 Stück. Dann habe ich mir einen Apfel aufgeschnitten, weil ich auch wieder total Bock drauf hatte. Ich habe ja Urlaub. Ich hatte heute nicht so Bock auf Brot, deswegen habe ich mich jetzt für diese Variante entschieden. Dann habe ich hier einmal Schafskäse, das ist glaube ich der weißere da, Ziegenkäse und darunter ist eine Scheibe Tilsiter. Und dann habe ich eine Paprika mir aufgeschnitten, damit ich auch auf mein Gemüse komme. Ich hatte jetzt irgendwie total Bock darauf, genau auf diese Variation. Ich wusste vorher nicht, dass das so groß aussieht, ist mir aber jetzt im Endeffekt egal. Ich freue mich drauf, das zu essen und wenn ich satt bin, höre ich auf. Und dann habe ich mir, weil ich total Bock drauf hatte, ein Rührei gemacht aus 2 Eiern. Das habe ich einfach nur zack, zack in der Pfanne gemacht, wie man halt ein Rührei macht. Ich stehe da momentan total drauf, weil ich ja jetzt auch vor kurzer, längerer Zeit eine vegane Phase hinter mir habe und ich bin wirklich die Eierkönigin. Ich liebe Eier und ich dachte immer, ich vertrage die nicht, beziehungsweise ich habe die eine Zeit lang nicht so gut vertragen. Im Moment vertrage ich sie ganz gut und meine Füße heilen weiter, obwohl ich auch so viel Zucker gegessen habe und obwohl ich Käse esse. Deswegen mache ich jetzt erstmal sanft weiter und achte weiter auf meine Füße. Und dann mache ich hier noch Reste essen. Das sind die Möhren von vorgestern. Die schmecken bestimmt heute richtig gut, weil die richtig durchgezogen sind. Also die Soße schmeckt immer noch sehr gut. Und ich freue mich jetzt einfach nur mein Frühstück zu genießen, weil ich einen riesengroßen Hunger habe. Das alles ist ungetrackt. Ich esse das einfach intuitiv und ich achte auf mein Hungergefühl. Getrackt wird erst wieder ab nächster Woche. Ich bin ja noch im Urlaub. Ich werde jetzt in die Sauna düsen. Heute steht für mich kein Sport auf dem Programm. Ich habe ja schon 2-mal Sport gemacht und also das ist für mich wirklich so ein Glücksgefühl. Es hat so viel Spaß gemacht für mich jetzt die letzten 2 Tage Sport zu machen. Ich hatte so viel Lust daran zu gehen und ich freue mich jetzt auch schon wieder auf meinen Sport am Donnerstag. Meinen Sport am Freitag musste ich leider auf Samstag verschieben, aber ich war so vernünftig und habe es direkt getan, weil wir am Freitag ja zurückfahren und das wäre möglich, aber stressig. Deswegen habe ich mich vernünftigerweise direkt dazu entschieden, den Sport einfach auf den Samstag zu schieben. Und ich werde es auch tun. Ich habe es jetzt einfach so umgelegt. Aber das ist für mich so ein Highlight, dass ich da jetzt wieder so reingekommen bin. Ich habe ja in Japan eigentlich relativ gut gestartet, dass ich dann mit meinem Sport angefangen habe und dann kam die Erkältung und dann war alles vorbei. Und ich habe ein bisschen Schiss, dass ich richtig viel zugenommen habe. Das werden wir aber dann in 2 Wochen sehen, wie viel ich zugenommen habe. Über 1 Woche Karenzphase gebe ich mir noch, also wenn wir dann wieder da sind. Aber ich habe jetzt mit dem Sport schon wieder das Gefühl, nach 2 Tagen, es fängt an, sich wieder zu formen. Also das Wasser wird rausgedrückt und so weiter und so fort, nur so mini bisschen. Aber es fühlt sich einfach toll an, in Bewegung zu kommen. Das ist für mich so ein Highlight. Ja, dass das für mich jetzt so gut funktioniert hat. Und heute ist sportfrei. Das genieße ich auch. Und deswegen düse ich jetzt in die Sauna. Ihr seht jetzt gleich wahrscheinlich mein Abendessen schon. Und dann sehen wir uns später. Ich hatte jetzt fast vergessen, mein Abendessen aufzunehmen. Aber ich habe im letzten Moment noch dran gedacht. Und so schaut's aus. Es gibt hier einen Dry-Age-Burger. Und daneben ist so ein Tomatensalat mit einer Orangensoße, sage ich jetzt mal. Und dann sind hier angeröstete Kartoffeln. Das sind die übrig gebliebenen Kartoffeln von vor 2 Tagen. Die haben wir einfach nur klein gequetscht und dann unter den Grill gehauen und ja, das ist es. Das ist mein Abendessen. Das werde ich jetzt genießen. Hier ist Next Day, Leute, weil ich einfach viel zu müde war, gestern ein Video aufzunehmen. Genau wie vorgestern. Also die Abende sind hier sehr lang und ich freue mich dann tierisch aufs Bett, beziehungsweise ich freue mich noch nicht mal ins Bett. Ich muss dann einfach ins Bett. Ich hatte gestern einen super Tag. Das Abendessen war richtig lecker gestern. Ich habe auch nur diesen einen Teller gegessen. Ich habe keinen Nachtisch gegessen. Ich habe nicht nachgenommen. Ich habe nochmal Tomatensalat nachgenommen und ich habe noch eine Scheibe Brot mit dabei gegessen und ich war gestern
dann richtig stolz auf mich, dass ich einfach für mich das so durchgezogen habe. Ich war aber auch satt, weil ich die letzten Abende, wenn wir dann gegessen haben, habe ich doch nochmal nachgenommen, weil es dann so lecker war und man irgendwie so in der Runde war. Und irgendwie bin ich jetzt so von meinem Essverhalten her die letzten Tage ein bisschen unzufrieden mit mir gewesen, dass ich nicht sagen konnte, nee, weil ich jetzt das Gefühl habe, ich nehme total zu, aber meistens ist es dann nicht so schlimm. Meistens dramatisiere ich das dann im Endeffekt ein bisschen mehr. Normalerweise, wenn ich jetzt mit meiner Mutter, meiner Schwester irgendwie über ihren Geburtstag wegfahre, ist das dann so, dass ich vorher nicht im Urlaub war. Und dadurch, dass ich in Japan in Urlaub war und ich ja dann auch meinen Sport nicht weitermachen konnte, ich ja dann 3 oder 4 Tage krank war im Endeffekt, habe ich ein bisschen mehr Bammel, dass ich zugenommen habe als sonst. Sage ich jetzt mal so, weil meistens denke ich immer, ich nehme total viel zu und dann passt es doch. Deswegen bin ich ein bisschen hektisch, was das angeht. Aber das Abendessen, auch wenn ich das nur so kurz aufgenommen habe, weil ich einfach einen riesengroßen Hunger hatte und es vergessen hatte, war richtig lecker. Und meine Mutter, meine Schwester, die haben so super Burger geholt. Also all unser Fleisch jetzt über die Zeit war von einem und demselben Hersteller, also Produzenten. Und das ist so hochwertig gewesen und so lecker. Ich freue mich aber auch, dass jetzt das kein Regelfall ist. Also es ist schön, wenn es was Besonderes ist. Das ist jetzt quasi so komprimiert aneinander gewesen. Aber das ist dann auch so toll, dass man dann so hochwertiges Fleisch isst und dann denkt man, okay, dann bestelle ich mir lieber irgendwie was Ordentliches und lass mir das dann meinetwegen liefern und dann nicht so oft. Das ist für mich dann so ein Hochgenuss, besonders mit dem Lachs. Also das ist ja schon ein bisschen her mit dem Lachs, aber ja, der war mein absolutes Highlight hier. Ich habe den ganzen Nachmittag lang Sauna gemacht und es war so toll, es hat mir so gut getan. Ich habe 3 Gänge gemacht und ich bin richtig in die Entspannung gekommen und das war für mich ein absolutes Highlight gestern mit. Eigentlich ist der ganze Urlaub für mich ein Highlight, weil ich mit den richtigen Menschen hier bin und ich bin einfach dankbar, dass man dann so die Zeit zusammen genießen kann, aber dass man dann noch Sauna mit dabei hat. Also ich gehe super gerne in die Sauna. Es ist mittlerweile eigentlich eher der Regelfall, wenn wir zusammen verreisen, dass eine Sauna mit am Start ist, also im Haus. Und ich kann das auch nur empfehlen. Also auch so in einer Reisegruppe oder sonst was. Ich kann das einfach empfehlen. Es ist Entspannung pur und ich liebe es. Wirklich, ich liebe es. Und ich würde es gerne viel öfter machen. Aber ich bin nicht so der Typ, der in öffentliche Badeanstalten oder Saunen rennt, weil ich mich dann einfach unwohl fühle mit meinem Körper. Auch wenn ich das demnächst ändern möchte. Also bei mir ist das immer so, ich muss mich einmal überwinden und dann nochmal überwinden. Und wenn ich es dann regelmäßig mache, dann interessiert es mich nicht mehr. Aber bis ich es dann wieder mache, ist es für mich ein totaler Angang. Deswegen genieße ich das total, dass wir dann jetzt hier eine Sauna haben. Oder dass man sich einfach auch mal so eine private Sauna buchen kann. Also ja, das ist für mich ein absolutes Highlight. Ansonsten habe ich gestern nicht viel gemacht. Ich habe nur mich entspannt und war total bei mir. Ich war gestern total bei mir. Ich habe mich richtig wohl gefühlt. Und ich bin auch so stolz gewesen, dass ich nicht so viel gegessen habe abends. Also dass ich wirklich aufgehört habe, als ich satt war. Da war ich richtig stolz, weil ich das die Abende vorher nicht hinbekommen habe. Und ansonsten war es das schon mit meinem Tag. Ich habe nicht so viel erlebt. Ich habe einfach nur meinen Urlaub genossen und bin total kaputt und fertig in mein Bett gefallen. Also wir sind ja an der Nordsee. Also ich bin hier sehr schnell müde oder ich glaube nur, dass ich sehr schnell müde bin, weil meine Tage doch länger sind, als ich denke. Und ich schneide immer zwischendurch dann halt ein Video. Das passt dann auch so. Und das nehmen auch meine Mitmenschen an, dass ich das mache. Aber es entspannt mich halt, dass ich das hier machen kann, weil ich habe es einfach vor meinem Japan-Urlaub nicht geschafft, meine Videos aufzuholen. Da bin ich ein bisschen resigniert drüber. Und dann bin ich immer quasi pünktlich mit einem Video im Moment. Und das nervt mich. Trotzdem entspannt es mich, dass ich es dann noch pünktlich schaffe. Also das ist dann nicht gestresst, dass ich es schaffen muss, sondern es passt dann irgendwie. Aber ich freue mich jetzt tierisch drauf, wenn ich demnächst einfach aufhole und dann wirklich meinen Puffer habe, den ich mir eigentlich durch die 3 Wochen rausholen wollte. Mehr habe ich einfach nicht erlebt. Ich habe einfach nur relaxed und die Ruhe genossen und lecker gegessen und mit meinen Liebsten viel geredet. Mehr war da nicht und ansonsten habe ich mich entspannt und das war mein Tag. Es ist für mich aber momentan ein totales Highlight, besonders nach Japan, dass ich jetzt so eine entspannte Zeit habe. Ja, das war es jetzt mit diesem Video. Vielen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Video.